Was isch e Schwert ohni Krieger? Es Ross ohni Ritter? D'Schwiiz ohni Blitzer? Genau. Leo, so wie ich ohne dich. Ja, liebe Leute, ich bin heute im Thurgau und versuche, ein paar Frauen mit meinen schönen Gedichtchen zu klären. Das Ganze natürlich im Thurgauer Deutsch. Legen wir los. Rosen sind rot. Ich double tap deine Bilder. Denn ich mach schlau. Wie ein kleiner Erfinder. Oh. Rosen sind rot. Dein Blick ist der Killer. Drum fackel nicht lang und reserviere für dich meinen Ringfinger. Sind Sie Thurgauerin? Nein, Was sind Sie denn? St. Gallerin. Ah, noch schlimmer. Da hat es ganz viele Räuber mit Messer. Ein Gedichtli für Sie. Ein Küssli macht sich auf den Weg, ganz allein, und klopft an die Tür bei dir daheim. Richtig, er kommt zu dir. Darum nimm ihn bitte an, er ist von mir. Von mir? Ist gut gewesen, oder? Super, Bro, perfekt. Thurgauer Deutsch on fleek, oder? Absolut. Würdest du das Küssli annehmen, wenn er so kommt, mit diesem Dialekt? Never. Ich bin im Thurgau. Die Menschen sind der Hammer. Aber lang bleibe ich nicht, denn der Dialekt ist ein Schammer. Ah ja, mir gefällt das. Mir Sicher? gefällt Basel nicht und mir gefällt Zürich nicht. Aber warum nicht? Die haben einen wüsten Dialekt. Ich sing zwar keine Lieder wie der Justin Bieber, aber habe für andere Talent. Ich zeige sie dir gerne in meinem Zimmer. Ist das alles gewesen? Ja. Bravo. Hoi. Ah, ich sehe, du hast schon Kinder. Aber ich mache es nur kurz. Ein Gedichtli für dich. Es ist schon 4. Darum muss ich langsam weiter. Aber bevor ich gehe, frage ich dich, hättest du Lust mit mir auf ein Bio? Schon? Okay. Vielleicht bin ich mutig. Vielleicht habe ich Eier aus Stahl, die so groß sind wie die von einem Wal. Der Reim wird immer schlimmer. Darum frage ich ganz schnell, kriege ich ihre Nummer? Nicht? Nein. Warum nicht? Ich habe mir so viel Mühe gegeben. Du bist süß, wie Zucker. Darum fasse ich meinen Mut zusammen und frage dich hier und jetzt, willst du die Mutter sein von meinen Kindern? Für eine Großmutter wie Mutter. Du, was läuft eigentlich im Thurgau? Nichts. Gar nichts. Nichts. So, liebe Thurgauer, das war von mir. Auf Wiederschauen. Wiederschauen. Hast du auch gut gefunden? Ja, schon. Schon? Aber, ja, Aber was? Nicht so passend jetzt gerade in dem Moment. Warum Vielleicht nicht? für jemand Spezielles dann schon, aber Aber für dich? Das war für dich gewesen. Ja, ich bin ein bisschen zu jung, nicht? Wie alt bist denn du? 17.